Von Leben so schwer ist in alles jetzt Streit. Von nächster bedeckt sie den Friedenskunstwerk. Dann lob ich mir Jesus in euch halt mit reich. Euch soll dulich in das Wort euch sein. Mietchen, der Jedi, Mietchen, der Säude, Mietchen, der Gläubig, komm nur an mich. Mietchen, der Jobbe, Mietchen, der Glädi, Mietchen, der Gläubig, komm nur an mich. Man brennt mich verloten, und scheuten mich weit, in Seien der alles, wo ich du es nicht reicht. Dann go ich nur Jesus, so wies mir den Weg. Euch soll durch in das Wort euch sein. Mietchen, der Jedi, Mietchen, der Säude, Mietchen, der Gläubig, komm nur an mich. Mietchen, der Jobbe, Mietchen, der Glädi, Mietchen, der Gläubig, komm nur an mich. Mit Gott in mein Leben, wenn je dort so schein, dann kann ich Gott heute nächst in niemals allein. Von Leben und schwer ist und alles jetzt schweigt, dann go ich mit Jesus in das Wort ich sei. Joar, mi filti, Joar, komm lehr mich, Joar, ich glaub dich, komm nur an mich. Joar, ich lieb dich, Joar, ich will dich, Joar, ich glaub dich, komm nur an mich. Mietchen, der Jedi, Mietchen, der Säude, Mietchen, der glaub dich, komm nur an mich. Mietchen, der kauft dich, Mietchen, der Glädi, Mietchen, der glaub dich, komm nur an mich. Vandaag hebben we het thema van Alfta Stoop, de Beziehung mit Gott. We hadden de vierde thema, daar hadden we daar de Beziehung mit Gott in der Natur, wo wir Gott kennenlernen, wo wir am Fingen doen und was wir am alle sein kennen. Und von da an werden wir einen ganz anderen Weg kicken. Und für mich ist das ein viel dieperer, wertvollerer Weg nach als das Natürliche. Das Natürliche, wir zijn geredet von all die neue Technology, was wir haben, und all die verschiedensten Dinge, die wir schaffen. Und ich hoffe sogar, die Arbeit ab, die sollen bei einem Haus fahren, mal an denken, dass wenn die im Stier drehen, oder die Räder auf Herren drehen, ja? Die wengen dann. Und wo kommt das fertig dann, dem was wengt? Well, es ist eine Aschel Idee, Kinge Idee, aber wirklich mal an zu denken, wo in der Ortschaft der Lein ist wunderbar. Und von daher will ich nicht an die wunderbare Geschichten angehen. Von daher will ich ein klein bisschen da an Klasse 3, Vers 3 gehen, was wir dort fingen. Und das ist auch ein Weg von Gott fingen. Klasse 3, Vers 3, vielleicht weiß ihr, was er sagen hat. Dort ist das Bild hier. Klasse 3 ist ein sehr feiner Ding für das Port. Sehr feine Lied. Wo können du und ich Gott kennenlernen? Wo können wir mit Beste kennenlernen? Well, wir haben das gerade, dass wir all die Natur sein daunen, und wir sind die große Allmacht, was er hat, die bitte die ganze Welt, und even das Gebiet, das Licht, whatever ihr ancheckst, das Material, was Gott gemerkt hat, und das Deal. Und er hat nicht bloß dort gemerkt, er hat nicht noch so was gemerkt, was du und ich in uns Hoat beleben können. Und das sind viele von den Dingen, die kann ich nicht mal mit Wirdkrack erklären. Aber ich kann irgendwas weiterlassen, wo je können mit connecten, das ist mir so wunderbar. Dass all die Menschen, die hier sind, all die, die horchen doen, je maken de oren open horchen, wat het zijn.
Wat wir uns hört schon was da wirklich ist und was nicht mehr wir zu erklären jetzt. Und das ist diese Gemeinschaft mit Gott. Und viele Menschen, die niemals Hoat haben aufgemerkt, und ich soll vielleicht sagen, jetzt haben aufgemerkt, die können sein, wo noch sei, das hält noch schön, wenn sie gemerkt hat, wo Menschen sind. Na, alle Geschichte, von 40 Jahren zurück, vielleicht meist gekriegt, 35, na, das soll 40, dann direkt mal ein Mann die wahre Geburt erklären. Johannes Kapitel 3. Und ich sehe dem, was Nikodemus da gefragt hat, nur Johannes. Und das Mann, der satt und horcht, und dann einmal dann lacht er los, dann sich erklärt hat. Weet je wat, dan wird das so funnig, dass in der Bibel wird so eine Arschuldige Dinge geredet sein, als dass ein großer Mensch wird wahre Träger im Armen und frisch geboren worden. Da wir haben nicht deutlich, dass so in der Bibel stand. Niemals gelesen. 20 Jahre später, dann traf ich den Mann auf eine ganz andere Stadt, dann wollte er mir vertalen. Und dann sage ich da, weißt du was, Anni, ich weiß, du bist ein Christ. Wenn ich eine CDs gehört, und ich habe keinen Zweifel an, du bist ein Kind Gottes. Nur all die Leute, was die singen, was die gemerkt haben, das geht nicht anders, du bist ein Kind Gottes. Aber was mir nicht deutlich hast von dir, Anni, dass dann 20 Jahre trägt, dort ist ein Oberschwere, dass du mir nicht was gesagt hast, ich muss von mir geboren worden. Wenn du da wirst ein Kind Gottes warst, dann wirst du dort anlegen, dass er hat, mit zu sein, ich soll von mir geboren worden. Dort wird eine Frau. Wirst du dann ein Christ? Oder wo wird es auch? Und weißt du was? Das wird so interessant. Mir fällt Kraft von an, wo wir das Thema haben. Und ich sehe ihm dort. Weißt du nicht, dass du loslachen willst, dann wie von dieser Geschichte verteilte? Dann sage ich da, jo. Nüss mir noch ein Ding klar, sagt er. Dort steht in der Schrift, natürlich, ein Mensch vernimmt nicht vom Recht Gottes, und ich wie natürlich, mir lachen dort, und steht dort, wo hat ihn. Und das ist ein Kleinbett, wo unsere Klasse von der ist, all die, die nicht wirklich Erfahrung haben, mit dieser Gemeinschaft vom Hoat, mit Gott, den lacht viel Ding. Hat so eine Anbildnis, oder so eine Dummheit. Weet je wat, wir fingen 1. Korinther 1, Vers 18, da sagt er doch, wie wir da gläubig sind, wenn wir von dort Kreuz reden. Das ist uns eine gewaltige Kraft, wenn die Gott hat. Aber die Menschen, die nicht glauben, denen ist das eine Dummheit, eine Torheit. Und das ist von der Klasse, da janke mir von einer weltliche Torheit zu reden, wo eine tiefe, wertvolle Weisheit an Christus ist. Und das ist diese Gemeinschaft mit Gott. Und ich gleich Klasse 3, Vers 3. Weil ich wollte die erste Vers auch sagen. Da sagt es, wenn wir dann all gestorben sind, okay? Das soll Futzne sein, wo natürlich ein Mensch sagt, sind jaftet nicht. Du lebst ja. Wo sei wie wir sind gestorben? Weil am Geist, weit wie wir das meint, sterben, da meint er ans Fleisch und direkt. Wenn die dann nicht gestorben sind, ja? Da meint du hast nun Kreuz gegangen im Glauben zu Jesus Christus und du hast ihn Eck lote Kreuz. Weißt du, das ist noch einfach, ich kann Ihnen erklären, all die, die das nicht verstanden haben, nicht belebt haben, was das meint hat, du darfst mir einmal den teuflischen Eck, den Eck ja sein, dem drehst du im Glauben am Kreuz und sagst, Daut. Ich dein die nicht mehr. Das ist, was meint hat. Dann sagt er, wenn wir dort haben, dann tragt nur das, was dort boven ist, nicht nur das, was hier bei ist. Zweiter Vers, tragt nur das, was da boven ist. Nicht das, was hier bei ist. Nein, der dritte Vers, das ist Bild. Warum tragt wir nur das, was da boven ist bei Gott? Da wenn es wir sind, wer da gestorben ist, der ist mit Jesus an Gott verborgen, sagt es, verstärken, angepackt. Das, was wir sind. Und hier binnen, als wir du und ich
von Hoaten Gemeinschaft haben mit diesem Herr Jesus. Mit diesem allmächtigen Gott, was ihr gemerkt habt. Was mir und die gemerkt habt. Da bin ich ja wieder Gemeinschaft haben. Und das ist ein Ding, was im Glauben passiert ist. Das hat ich auch in der Klasse, oder wenn ich hier gegangen, aber dass wir unseren Glauben auf die Wahrheit sahen tun. Und wie weit ist das Wahrheit, dass Gott die Welt gemerkt hat? Wie weit ist das, dass er die ganze Kontrolle über alles? Wie sah je viel mal, dass Gott ja die laat regnen? Wie hat hier diese Zeit alle Tage rein? So meistens. Und some sagen es zu Nacht, und some sagen es schütten, das ist bloß noch mehr. Aber Gott lässt es regnen, er hat die Kontrolle. Der nächste sagt, well, da darf ich nicht zu sein, das ist nicht in unserer Kontrolle, das ist uns himmlische Vater seine Kontrolle. Und hier reden wir nun von Kontrolle, was an uns heute passieren kann. Gottes Wort sagt dort sein Wort ist nicht bloß hier in der Bibel geschrieben, sein Wort ist eine Kraft, was du und ich brauchen können. Und das Wort, was er sagt, was er passieren lässt an uns heute, ist eine Kraft von uns, worin wir eine gewaltige Dinge beschicken. Und das ist die Gemeinschaft, die wir durch diesen Jesus, worum sagt er, dass Jesus es mit uns tut, an Gott verborgen. Das sagt da, wenn es das Jesus ist, der, was Gott die Kraft gegeben hat im Himmel und auf Erde, so das, was er gesagt hat, und du und ich können durch den Glauben diesen Jesus wirklich lehren können. Wo können wir dem können lernen? Ich habe hier in meinem Buch gesagt, dass wir Gott seine Stimme kennenlernen. Was hat Gott von der Stimme? Ab was von was kannst du hören? Samuel dort, der hier danach sein Nummer rufen. Samuel. Und er wacht ab und ruft, hier sehe ich. Was fehlt? Er hat noch Elia, ja? Und Elia sagt, no, ich habe wahrscheinlich geträumt, ja? Er hat war Stoopen, steht je Lothar, hier war Samuel. Und er war ab, und Elia, was so, was fehlt? No, sagt Elia, du träumst doch, go schlupen. Zum dritten Mal, Samuel. War dann sagt Elia, nächstes Mal sei, Gott, red, ich horch. Und das war er. So er braucht auch mehrmals zu hören, was er klar hat, das ist eine Stimme von Gott. Und ich und du sind hier von dir und Leben, und was von der Stimme kriegst du von Gott? Wo weißt du, dass Gott zu dir redet? Ich sage, von dir an habe ich Gott sein Wort hier, das ist in der Bibel geschrieben, ich bin so dankbar, dass wir das auf Deutsch haben, auf Englisch und auf viele Sprachen sind. So wir haben nicht eine Entschuldigung, dass wir nicht Gottes Wort lesen. Und hier bin es seine Stimme. Kannst du die verstehen? Hier ist ein Geheimnis, was sehr viel steht, in der Bibel sagt. Da weet je wat, das ist ein diepes Geheimnis zu finden an der Erkenntnis über die große Wissenschaft von Gott. Und hier ist das Geheimnis zu finden an uns Hort, wo wir können mit diesem Gott Gemeinschaft haben, wo wir ganz klar seine Stimme, was soll ich sein? Hören, feilen, antworten, sein oder weiten. So wir können viel wert sein. Hat er nicht unbedingt mit so einem Weich zu uns reden, dass uns Uhr hat, nicht unbedingt so, dass uns Wort fehlt, und so kann ich viele Dinge abnehmen. Aber danach redet er durch so eine Stimme, was wir ganz klar kriegen, nicht mir das klar. Nicht zweifle ich nicht mehr. Und das sind die Stimmen, die wir wollen hören. Und das haben wir auf verschiedene Wege finden an Gott sein Wort. So trägt wir mal einer, für mich auch, warum passieren von der und nicht mehr die Wunder?
Warum schickt nicht mal einen Engel dort zu Jana denen und kommt hier und steht und sagt, horcht, das er doch nicht. Warum schickt nicht mal einen Engel und hat Krankheit zu heulen? Oder Menschen? Oder warum kann wir nicht den Himmel sein aufgehen und dort kommt wer auf? Weil ich sage, ich weiß nicht. Warum ist das von der auch nicht so? Aber ich weiß eins, dass er hat sein Buch falsch schreiben lassen, wo er uns Tag für Tag sagt, was wir tun sollen. Und kannst du die Stimme verstehen? Jan Mann, was 20 Jahre Lothar, maar einmal abdag, niss mir das klar. Da hört Gott seine Stimme. Hört ihr das? Ambord das klar am Hoat. Nu weet ik nog meer. Ik wist ik moest van nieuw geboren worden. Hij weer van nieuw geboren. Hij had zich bekeerd. Hij leeft voor Christus. En wij hadden hier nog een probleem. Wat dat God schaffen? En hier zag hij dat. Oh ja, dat zag ik ook in de Bibel. En dat kreeg een kracht van zijn hart. En dan weer hem dat duidelijk. Nu is mij dat klaar. En weet je wat ik gleich das soort zeggen? Nu is mij dat duidelijk. En weet je wat we in onze klasse, we beleven dat veel. Dat mensen maar eenmaal zeggen, hij niemals euer gewist, benutzt mij dat klaar. En dat is wat mij weer vol is. En weet je wat, dat is niet bloos de jonge kinderen wat ze dat zijn, maar al wie aan je leren wat niet veel weten. Wer zijn het dan? Wie rein alle. Van de kleinste bij de grootste, van de kleikste bij de domste. We zijn rein alle en die leuw, dat maar eenmaal dan zijn we waren. Gott seine Stimme, ich habe wieder hören. Und diese Gemeinschaft mit Gott zu haben, das ist, was mir wird verlassen im Leben. Wir haben ein klein bisschen wieder angehen in diese Geschichte. Aber was von was können wir Gott kennenlernen? Ja, wir weiten, wir sind nicht mit Christus, mit Jesus, an Gott seine Hand, da sind wir ganz safe. Das, wo wir beschützt sind. Ja, okay, wir haben gesagt, der Teufel ist hier, auf dieser Tafel und die versucht, mich hier in Trouble zu merken. Die versucht, mich mit irgendwas. Und weißt du was, ich denke dann durch nur dem Teufel, weißt du was, wo ich denke mit? An mein Hort. Und ich will nicht bloß diesen allmächtigen Gott dienen, was dort im Himmel somewhere saß, boven der Wolken. Ich gleich mit dem Gott Gemeinschaft zu haben, was an mein Hort lebendig ist. Wo ich ganz klar kann haben, diese Radung ist real. Der ist da. Dort darf ich nicht zweifeln. Warum nicht? Wenn es Gottes Wort sagt dort. Und dann sagt er, wenn ich meine Sinn bekann, er ist treu und gerecht und verjährt. Und weißt du was? Meine Sünde, die darf ich bekennen, und dann weiß ich, dass die sind verjährt. Wo weiß ich das? Wenn es Gott dort im Himmel schickt, somehow, und ja, whatever, ist ein Engel oder ein Gelütz oder ein Wald, oder was wir will abnehmen, und dann wies er mir da in den Wald, okay, nicht weiß ich, nicht ich verjährt, no. Die tiefste Gemeinschaft ist, dass ich am Hort en Fried kriegen da. Und da in mein Hort Gemeinschaft haben mit diesem Fried und mit dieser Sicherheit von der Vergebung, das, wo wir anfangen zu leben und das, wo wir eine Kraft kriegen. Da rede ich von der und nicht unbedingt von den großen allmächtigen Gott, wo wir viel Moments Verstand andenken und viel Moments sein, ich weiß nicht. Ich kann nicht verstehen. Mir ist das nicht deutlich. Ich weiß nicht warum. Und zu was so. Weißt du was? Wenn wir das Ding mal tachlaten, dann werden wir direkt in uns Hort angehen und da mal diese Gemeinschaft mit diesem Geist, was da leben hat und was da eine Kraft hat, da uns mal vertiefen. Und das sind diese Gemeinschaft, die kann mich nicht. Das nächste Ding, das falsch allein, und wir haben mehr falsch, wo das sagt, wir dürfen nicht mehr Sinn deuten. Römer Kapitel 6, Vers 14 ist ein Vers, was ich mit das leckend, da sagt er, also darfst du nicht mehr Sinn, warum nicht, wenn du bist nicht mehr unter das Gesetz von den Teufel. Du bist nicht unter diese beschützende Kraft Gottes,
wo du eine Vergebung hast, Gnade. Dort, wo wir leben. Glaubst du dort? Und das macht der Unterschied, dass du das wirklich glaubst. Kannst du als ein Kind Gottes ganz gelot und Vertrauen deep in dein Hart haben. Jesus checkt in dein Hart an. Und er checkt doch nicht bloß von dort im Himmel an. Er ist dort Bahnen. Das ist, was die Bibel sagt. Er selbst will an uns Hart wohnen. Wo sagt er das? Und sie nie het Bund. Ich selbst will in dein Hart sein. Und Korinther sagt es, je sind der Tempel. Weet je doch nicht, dat ik met meinem Geist aandoen zie. En weet je waarom dan dort miljoen mil weg, denk je, waarom niet mal door am Hort deze Klarheit uitleven? En daar is waar we onze Jesus kennen, bekannt worden met. Dat is waar onze stemmen zijn. Weil die sind dann nicht so, dass ich dem an Uhr hier, auch nicht unbedingt so, dass ich vor zum Hort feil. So, nu wil ik door een beetje aangaan. Ja, wie gleich in te feilen. Ja, ik weet dat ik gleich dat ook. Dan zeg ik me mal bekehren dein. Oder kann ich dat er heb gleich. Vielleicht ik zei dan zeg ik me mal hangof. Dat Gott met mij kan doen wat hij wil. Na haal er mij aannemen. Dat wat dort passiert aan mij, dat kan ik niet vergeten. Daar kreeg ik een connection met deze leven Jezus, waar ik allmählich kan loslaten. Dat is mij vast. Dat is een sterker grond op dat. Ik kan je niet correct zijn wat het doet, maar ik kan je dat zijn dat passiert wat mij ganz zekerheid gaf. Zo wat weer dat? Wel, man een paar weer erklären dat we een diepe vrede en vrede in mijn hart. En weet je, dat had niets te doen met $1 miljoen krijgen, of dan niet het 40 varen. Dat we rein ganz wat anders. Dat we am hart banen, waar ik een zekerheid had om eeuwig leven. Ein Daut wat passiert, dass ich verhungere, oder was immer mit mir passiert, oder es wird. Und das es wird, das ist wo ich gleich von zu reden und ihnen zu erklären, dass wenn jeder nicht hat, dann ist es zu haben. Das ist nicht bloß für mich, wenn ich alles gesehen an Menschen, dass die kriegen dort. Wenn sie dann nicht korrekt dort, wo ich fehl. Nicht unbedingt, dass ich alles feilen kann, aber du hast eine Sicherheit, was wir antworten an uns Hort, wo wir uns verloten. Und ich sage mal, ich habe eine Gemeinschaft, wo ich Gott seine Stimme hören kann. Das ist, wenn ich im feil. Und das ist, wo ich anfange zu zweifeln. Das ist, wo ich nicht näher weiß, wo ist es. Da muss einmal Gott in mein Hort nehmen, jo. Ich sage manchmal, in mein dritten Level, ganz bei Ihnen. Ganz bei an mein Geist, Gott nehmen. Und dann muss ich durchklar. Will ich Jesus dienen? Yes, twijfel ik nicht. Will ich dem Teufel dienen? No, twijfel ik nicht. Und dann durchhansaten und klar merken, das Jesus, war alles weit. Wir können sagen Gott. Und dann noch denken, das ist nicht dort mehr im Himmel, der ist hier an mein Hort. En die weet wat ik aan mijn hart denk en wil. En die Jezus wat door aan dezelfde stoel is hier, en die God het, daar maar eenmaal, halleluja. Ik vraag me zo, dat God weet wat mijn hart verlangt. En ik vraag me zo, dat God mij niet in jes geeft, wat angst krijgt er twijfelt. Hij geeft mij een jes, met een gelotenheid en een kracht. Dat is wat hij gegeven heeft. En door heeft het een zekerheid aan mijn banen, waar ik niet twijfelen durf. Wanneer ik check wat ik al gedaan heb, of hoe veel ik zie, dan vang ik aan te twijfelen. Zo daar brücken we ons weg te draaien. Waarom? Want hij zegt, je brücken niet meer Sünde. Waarom niet? Want we zijn nu onder de genade. Dat is meestens wanneer ik een kleine kind, ik weet ons kind, dat had mal angst van een hond. Schrie ik furchtbar, kom ooit aan. En dan zegt dat ik op mijn arms had, dat pakt mij zo vast aan,
En help me bloos met alle geweld vast. En ik zei maar eenmaal, weet je wat? Laat dem hond toch, die dat nicht. Ha nicht so Angst. An seine Tochter, die hat Angst vor einem Kühnhuhn. Wie onze grootvader weer, dan kwam dan een Kühnhuhn abgerannt. En deze dochter der aan bloos alles wat ik kon schreef. En ik raande kon het jeen, wenn ik zag, ze gril zich. En dan nam ik haar door. En weet je hoe ik hier en wat bums. Boom, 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 boom. Daar nam ik kind. Gril zich meest ganz kapot. Waar ans jong wordt, niet meer een alle weer, die zag dem Kühnhuhn, hij ging hem das glikkend jeen, de Kühnhuhn, die stond hem zo staan, hij pakte ihn aan zijn boord, wat had je dat? Zijn slunk daar, pakte hem aan en hij sabelde af door een stal met hem. Een kind deed zo en een kind deed anders. Wat ik je uitbrengen wil is, deze zekerheid wat we kunnen krijgen aan ons hart, het is een gemeenschap met God. En ik zei manchmal zo, weet je wat, wanneer maar eenmaal een vrede krijgen is. Even ergens wat. Als het de plans naar reis te maken, als het de plans naar Klasse te gaan, als het de plans naar kerk te varen, waar immer is, waar eenmaal krijgt een vrede in hart, dan hast du God zijn stem aan die. Denk dan. Dat als God zijn stem, de geeft die een vrede op dat wat entscheidend is. En we hebben veel mal twee dingen wat we wat grabbelen. Wij dit en wij dat. En ik zei maar, laat dem vrede Gottes, Kolosser 3, dus hij laat dem vrede Gottes aan dien hart regeren. En dit is de zekerheid waaraan we kunnen de gemeenschap hebben. Zo, wat doen we dat? Nu mag ik klein beetje reden van, ik heb hier een paar beelden gemaakt. Maar wat van waar doen we gemeenschap vleien met God? Wel, wie zei de Bijbel, dan redt het ons van de lezen, joh. Dat hebben we alle antwoorden gekregen. Dan zegt hij dat je best vergeeft van de bekans. Dan zegt hij, du wordt zeilig worden met een aanroeps. En al die antwoorden zijn het daar. En dan zegt hij, van de mout wel eens zin je dat, dan is geen vergeving. En hij zegt, van de bus je dat, dan is alles vergeving. En hij zegt, van de zin je dat, hij is gestorven voor alle zin. Zodat alle top te krijgen, dat is alles te banen. Daar redt het ons ganz beständig, wenn wir in der Bibel lesen, nicht mal bloß dann, even wenn wir denken an die Vers, wat we gelezen hebben, wat de Bibel zei. Ik lees hier niet, maar ik weet dat is mijn hart. En dat is een jun hart, je kennen de Bibel. Ik hoop je dan. Maar lees het zodat je die kennen, dat je klaarheid hebt, wat de Bibel zegt, en dan redt God beständig te je. En wat kost je te aanreden? Wel, dat is beden. En wat doen we beden? Dat is denken. Maar ons verstand maakt we onze gedanken op naar de waarheid van God, naar zijn woord, en we doen het doordat ons connecten naar de waarheid. En dat is wat we te aanreden doen. En dan bruk we stil te worden. Ik zei, al deze dingen, die doen we maar ons denken. Onze gedanken als de connection, ik kan zeggen, dat is de moeder voor de kracht, voor het jaft, en dem juist levendig te worden. Zo, ik leg het te 3 levels te maken. Ja, onze gedanken zijn bruk we zum schaffen, zum arbeiten, zum natuurbechecken, zum whatever alle. Maar dan gaan we naar het tweede level, en daar is waar we een beetje dat bovenste loslaten, de natuur loslaten, en we merken ons op voor eeuwig. We merken ons op voor zeilig. We merken ons op voor zo'n wat we niet alle kennen, maar ons verstand uitfiguren. Maar we maken ons op tot God zijn waarheid. We maken ons op tot God zijn kracht en ons hart. Daar maken we ons op tot. En dan laten we al deze dingen los. Wat los? Door waar we God aan denken deden, waar we aan nog beden deden. Dat laten we los. En dan maken we den derde level op, waar we horchen. En dat horchen meint niet met de oren horchen. Dat horchen meint dat je aandien hoort, die ding openbaar worden. En ik heb dat beleefd in mijn gebedsleven, dat kan zijn, ik ben truck voor, of ik playen, of ik ben klassen geven. Maar ik merk dat door, dat mijn gedanken open zijn voor God zijn willen. En dan ik hoor wat zijn woorden is. Door is voor mij, en wie namen dat op Plattisch, zodat we verstaan kunnen,
dann fällt uns dort bei. Dann kommt uns dort näher. Und das ist ganz einfach zu erklären. Wenn du da bist, was kommt dir dann an? Manchmal vielleicht der Hummer wieder fort. Aber das ist nicht mal angekommen. Das ohne, dass die dort ankommt. Dann sagst du, oh, aber Mensch, so ein Mensch sehe ich nicht. Das vielleicht ohne, dass du weißt. Oder wenn du verbettert bist. Dann hältst du Tau, du hältst Fuß. Das ist das Kind, wenn dort Angst hat, das packt mich so und das hat bumst so, dass ich kann nicht anfangen, ich kann nicht mal losreden von mir. So hält das Fuß. Das ist korrekt, was wir tun. So diese Ding braucht wir im zweiten Level mal loszulassen, alles Gott zu geben, alles am Gedanken frei zu machen, und dann kann uns befallen. Und das sind die Wege, wo ich introden will, wirklich Gemeinschaft haben mit Gott. Dass je dort können die Dinge, was die dort offenbaren worden, weißt du was, wir haben so eine große Sache hätten Gott, wenn das nicht geloten hätte, ja, von den Hort, und du warst ganz klar, das ist, was ich tun will, und du danach so bestes Gideon, was nicht ganz kurz glauben können, dann kannst du danach die Bibel nehmen und dann das Segen, hey, für diese Arbeit, was fing ich in der Bibel? Was sagt die Bibel? Dort ist Gott sein Wort. Und dann nimmt dort, was die Bibel sagt, wo du kannst Frieden kriegen in dein Hort. Das ist mir klar. Und ich gleich das sagen. Nehmt die alle mit nach Haus. Da wenn je something will entscheiden zu tun, dass jemand einmal kann sagen, nimm mir das deutlich. Und wenn es da ist, dann nimmt die Bibel und fängt auf das stimmt. Und wenn die Bibel dort auch noch bestätigt, das kann sein ein Vers, ein anderer Vers, noch ein anderer Vers, der wirst du finden, und dann wirst du sagen, das stimmt ja ganz krass. Ich habe niemals in der Bibel gefunden. Das da sagt, das ist eine klare Antwort. Sag ich euch, ich habe ganz offen sein, dem wir Angst, er wird verloren gehen, wenn es vielleicht hat, er den Helden Jesus gelassen und er wisst der Verstand, dass Jesus selbst sagt, wenn wir Gott lassen oder Jesus lassen, ist alle Vergebung. Und wenn der Heilige Jesus lassen, dann ist nicht Vergebung, nicht hier noch in der Welt. Oh, ja, man nochmal. Wenn ich nicht der Heilige Jesus gelassen, wo dann, das kriegt wir schon mit heute. Er hat schwer damit. Ich sehe mein Ding. Ich sage, findest du irgendwo in der Bibel, dass sagt, wenn du den Heiligen Jesus gelassen hast, du hast nicht Vergebung für? Na ja, hat er. Na wo, dann seht ihr mir dem. Und ich sage, das sage ich nicht, dass du hast. Du das. Wenn du dem Heiligen Jesus lässt, das, dann hast du nicht Vergebung. Warum nicht? Wenn es das der Einzige, was uns Monat der zur Vergebung. Das ist der Einzige, wo wir keine Vergebung kriegen. Und wenn du dem zu sehen schaffst, du hast keine andere Vergebung. Und weißt du, was er sagt? Oh, das hält mich. Niemals angedacht. So meist, du hast Vergebung, wenn wir dem Heiligen Jesus gelassen haben. 1. Johannes 2, da sagt er ganz klar, dass Jesus ist gestorben für meine Sünde und nicht bloß meine, für die ganze Welt Sünden. Als Heilige Jesus das Lasterung nicht eine Sünde? Ja. So warum hast du dann schwor, dass du nicht Vergebung warst? Wenn der Jesus die nur noch trägt und du wirst hier von heute Gott dienen, go noch einmal dort. Das ist Vergebung. Und das ist ein Ding, wo uns den klar wird. Bloß einfach mal erklären. Und die andere Vers sagt auch, na, was meint er dann in 1. Johannes 5? Wahre, was von der Gemeinschaft, ja, wir haben mit Gott, wenn wir mal aufmerken und checken, da sagt oh, da sind some Sünde, da kannst du verbeten, dann sind die verjeft. Und da sind some Sünde, da halt nicht verbeten, das ist überhaupt nicht Vergebung. Ha, und dann sind wir da. Und dann habe ich dann nicht die Sünde getan, wo ich nicht mal kann verbeten, und das hält nicht an, das wird niemals Vergebung sein. Ich brauche die Vers zu verstehen. Dann sage ich manchmal, weil ich Johannes, der hat sehr schmack erklären, dass wir einmal diese Gemeinschaft mit Gott ganz dicht kriegen. Und nehmen die wird, was Wahrheit sind. Er sagt, wenn ihr Platz sind, dann denkt an, Jesus ist im Himmel. Die steht an für uns. Und Reimer sagt auch, wir sind rein alle Sünder. Reimer 3, wir sind alle Sünder. Wir mangeln an Ruhm, wir haben nichts zu packen. Wir sind alle verlorene Sünder.
Aber wenn wir die Gnade annehmen, dann sind wir frei von Sinn. Ich habe auch nicht verstanden. Sagen wir, das ist ein Vers, wo der Teufel von der nach sehr viel braucht, wo ein von den wertvollsten Vers sind, das ist, wer von Gott geboren ist, das nicht Sinn. Weißt du, was der Teufel schon jetzt? Hast du manchmal mit dem Teufel zu tun gehabt? Dann das eine Sinn, hast eine Sinn getan, und dann lass den Vers, okay, ich war nicht von Gott geboren. Na, was war aber geboren worden von Gott? Na ja, nie habe ich bisher getan, dann das war der Sinn. Dann sagt der Teufel, check, was er hat nicht ein Christ. Das war der Sinn. Der Vers sagt, wer von Gott geboren ist, der nicht Sinn. So es war ein Ding, was wir brauchen, diese Gemeinschaft mit Gott, dass wir am Hoat Klarheit kriegen. Was meint das dann, wenn wir Sinn gedonen, dann sind wir nicht von Gott geboren? Weil dort brauchen wir Römer zu verstehen. Römer 7, Vers 15 wieder, da redet von ich doe dort, was ich nicht will. Woon ich? Mein fleischlicher Mensch, der dort, was mein Jes nicht will. Und mein Jesel ja wel wordt, en dat Fleisch will dat nicht. Paulus sagt, ich erkenne dort an mir, als ein Jes, der will Teufel steinen, und als ein Jes, der will Gott dienen. Und dann sagt er, ich elender Mensch, ich verlorener Mensch, wer wird mir mal aushelfen von das? Ich habe das Kampf. Dann sagt er, ich danke Gott, der Jesus Christus. Und das wird er hier kommen ist. Dort wir wirklich, wenn wir das genug sind, und dort die Sünde, wo uns Fleisch steht und wir nicht wollen tun, dort du als eine Vergebung fährt. Aber die Sünde, wo uns jetzt will, mutwillig den Teufel dienen mit dem Fleisch taugt, dort dürfen wir nicht mal beten für den Menschen, wenn sie haben sich entschlossen, den Teufel zu dienen. Aber das andere, was der Welle Jesus dienen, dann sagt er der nächste Vers, also sei ich, dat ik dein met mijn Fleisch de teuflische Macht en met mijn innerlijke Mensch dein ik Gott. En dan würden wir sagen, wir können nicht zwei deinen. Und das ist unsere Entscheidung. Wem wirst du deinen? Dann sagt es in erster Vers in Römer, da sagt es so ein schöner Vers, er sagt, also als der rein keine Verdammnis nicht mehr und die wird in Christus Jesus sein. Bist du in Christus Jesus? Hast du das klar? Wenn du dort klar hast, dann hast du nicht eine Verdammnis über die. Du hast eine Gnade an die. Du hast Vergebung für. Aber das ist noch eine Bedingung über. Die wird nicht nur um Fleisch leben, die wird nur um Jes leben. So lebst du nur um Jes oder lebst du nur um Fleisch. Und in Römer 6 kriegt, da sagt es, das hält uns, dass wir nicht mehr den Sinn deinen. Dass wir nicht wahre gehorsam waren, zu das Fleisch und deine dort. Die Klarheit, was wir haben. So war das Sünde passiert, ja. Wir sind verlorene Sünder. Aber diese Klarheit brauchen wir. Und da bin es eine tiefe Gemeinschaft, dass wir mit diesem Jesus, der weiß dort. Er weiß besser, was der Teufel ist, als du und ich weiter. Dem wird versucht in alle Dinge, wie es steht. Oh, some sagen, Jesus kann er nicht mitfeilen, weil es hat ja keinen Sinn. Wo kann er mitfeilen mit mir, wenn ich habe Sinn getan und feil mich verloren, da kann ich mitfeilen. Weißt du, wie Jesus feilt im Garten, jetzt sagen wir nicht? Glaub je gleich, dass er all die Sünde, was du getan hast, nach deiner Wurst, du im Garten, jetzt sagen wir nicht, Absicht genommen? Yes. Er hat alle Absicht. Da nahm er rein alle. Er prachert, so wie würde prachern, God, please, lot dat nicht. Aber nicht mein Wille, dein Wille soll passieren. Und er stand auf und ging mutig sein Verrat an und er wird gehorsam, was Daut. Und an zu denken, was ist euer? Und zu denken für Jesus oder für mich und die. Wenn du mal einmal ganz klar an dein Hort anhast, klar hast, Gott hat mich verloren. Das ist, was Jesus belebt. Er sagt, mein Gott, warum hast du mich verloren? Gott muss ihm verloren, wenn es um die Sünde alle. Bat Daut groß für ihn gestorben, sagt er, es ist vollbracht. Das ist vor dich. Und das ist die Gemeinschaft in uns, was wir haben. Und das Beten, ein klein bisschen vom Beten. Wir haben verschiedene Wege, wo wir beten können, ja? Und ich will ihn dort bringen. Wir haben, glaube ich, alle gelehrt,
knieën te beden. Ik weet dat knieën te nacht te beden. Helemaal hang op. Ja, dat zijn veel. Ik doe niet meer. Mijn knieën kennen meest niet. Mijn vrouw kan ook niet zeer goed. Maar weet je, wie had danach gemeenschap met God? We kunnen danach beden. Zo wer staat manchmal op in dat beden, heeft mijn hand op. Ook veel. Wer manchmal zich doorleidt te beden. Dat is ook zo. Ja, doorleidt te beden. Wer manchmal blödes beden, heeft mijn hand op. Ook veel. Wer het veel op stilles beden. Sind alle bekend tot Friehet. Wer het in de kerk beden? Yes. Wer het im stal beden? Ook. Zijn niet alle een stal ha. Wer het im trakvoeren beden? Ja. Waarom? Het wordt je niet stilhouden en bezit om grove knieën door beden. Het wordt je dat niet. Wat leert de Bijbel? Mij valt een vers bij. Ik weet niet meer waar die staat, bij de Bijbel, im Testament. Jezus zei tot de Samaritische vrouw, dan sta je nieuwsgierig als, waar moeten we beden? Hier op das boy, waar ons ouders zitten, of in Jeruzalem, waar je Juden geloven. Wat zei Jezus daar? Hij zegt maar eenmaal, de tijd komt, dat je mij worden aan de waarheid en op juist aanbeden. En wat doen we dan beden? Krijg waar we zijn, ik wil zeggen om Hoat. Dat is wat we dan beden. Wenn ze juist als hem Hoat. Zo, wanneer we willen am juist en aan de waarheid aanbeden, dan is het het paste de juist die in Hoat nemen. En dan in de waarheid, wat staat? God zijn woord. Dat is waarheid. God zelfs is waarheid. En dat we daar bijna gemeenschap hebben. Ik ga hier mal zeggen, dit is de knuit in beden, ja. Dit is de staat, en check naar hecht om beden. Wanneer we wel een percent duim gaan schrijven, dan worden we hier vielleicht 95, nu worden we 85, niet? Want dit is zo duimig en die checkt erop, die wacht zich al niet meer naar God te checken. Die voelt zich, die hangt op, checkt plus erop en praat. God zij mir zonder gnädig. En dit zijn ons een beetje een fariseer, wat hij zei, ha, ik zie dankzij, ik zie niet zo verrekt als dat was. Ik kan niet al rond de hoererie gedreven, dan heb ik geschmikt, dan heb ik gesoppen. Ik zei, ja, maar een fijne man geweest. Weet je, ik wil je kans veranderd niet geven, dat we werkelijk aanhoud gemeenschap van elkaar krijgen, dat als we stonen, als we feilen en danken en niet, we hem danken. Als we feilen en jammerieren en niet, we hem danken en prijzen. En we kunnen ons hart opmerken hebben, wo we dort een gemeenschap hebben, op den weg, dat du kracht krijgt in die hart. Dat is mijn hoofdzaak. Dat du een kracht en een klaarheid kan zijn, ja, nu is mij dat klaar. Nu is mij dat duidelijk. Nu heb ik wat gevonden. En vele maal praten we zoals dat. En nu red ik een klein beetje van je vielen. Dat zou ik zeggen, die feilt zo dankbaar. Dat zou ik zeggen, die feilt zo beloden. Maar, wat als waarheid? Wo zijn onze gevoelens? Zijn die raar? Dat zou kan zijn, wanneer ik wil dat alle molen wat hij am hart had, die wordt een groot pakket op mij gedragen. Heeft over alle handen ding zwaar. En ligt op een knie en praat, en staat waar hij op en weet zich niet om het. En dat is wat ik jullie wel moet toespreken. Wanneer je al gemeenschap hebt met God, dan doet op zo'n wijze dat wanneer je opstaan en opchecken, dat je kan zeggen, God, is mij dat klaar, mij is dat leicht. Want dat is wat hij ons versproken heeft. Hij zei in Matthäus, wat is het, 10 vers? Ik vergeet mijn vers, dat is geloof 19. Daar zegt het, wanneer je wordt wat beden en mij noemen, dat wat kunt geven. En er meer staat waar hij zegt, wanneer je wordt vrouwen, ik wil je geven. Maar hij zegt ook dat, hij wordt ons vielleicht niet helemaal dat geven, waar we nog vrouwen, hij wil ons wat beter geven. Nou, wat we kunnen denken. En dan denk ik aan mijn ervaring en dan zeg ik een depression had. Ik bid veel, maar God neemt hem weg. En hij deed niet. Nu van dat is ik dankbaar en ik heb. En ze hebben me geleerd, hoe met dat om te gaan. Zo wanneer mij dat blus had weggenomen, next jaar ik waar en depression was, wat wil ik dan? Dan viel de waarheid in voet genomen.
Aber hij leert mij met dat om te gaan dat de teuflische Macht nicht mehr wirksam ist. Und das gleich ich. Das Vers, was in 1. Johannes Kapitel 3, Vers 8, glaube ich, ist es. Da sagt es, der Teufel, der sündigt, weil immer sündigt das vom Teufel, wenn der Teufel sündigt, immer. Und das nächste Ding, er sagt, dort ist Jesus gekommen, dort hat die Wirkung von dem Teufel. Verstehen das? So, wenn ich in Depression sehe, und ich bete ihm, er soll mir die Fuß nehmen, und er tut nicht, dann lehrt er mich, dass ich die teuflische Macht nicht mehr wirken kann in mir, wenn ich Depression habe. Und wenn ich nicht mehr wirken kann, dann ist Depression weg. So, das ist noch viel besser. Wenn ich ihm nun ein Brot prache, dann gehe ich ihm ein Cake mit Schmonschim da boven. Ha, das schmeckt mir noch besser. Aber besser, dass ich nun mit Brot. Und dann gehe ich ihm ein gescheidet Cake mit Schmonschim. Ich gleich $1 Schmonschim mit Cake, als Cake mit Schmonschim. Aber das ist ein Beispiel. Wo wird von Gott ist in dieser Gemeinschaft? Und das kann ich mir einmal sein. Hij deed dat. En zo is het veelmaal, weet je wat, wenn Menschen mit einmal kaputt gehen, bankrupt gehen, sagen wir manchmal, ja. Das ist nicht gegangen. Ich sage, dank Gott. Warum? Wenn es nicht wird, hätte ich was lernen. Nicht wird, hätte ich was geben. Und in so einer Geschichte, wo wir viel Nächste denken, dann betest du um Geduld. Was passiert dann? Wer hat mal für Geduld gebet? Ja, das ist so. Sei ich auch alle geduldig? Das sagt manchmal sie oder manchmal nicht. Geduld. Weißt du, was passiert, wenn wir um Geduld beten? Wer weiß? Die Bibel sagt, Triebsal bringt Geduld. Ha, en ik bid nog Geduld, dan mag ik gereed zijn voor Triebsal. Wat meint dat? Beinbreken, Rabbitdukken, Tumor am Kopf. Dat is wat er meint, wanneer ik bid om Geduld. Dat is wat de Bibel sagt. Oh, dat darf nicht unbedingt dat zijn. Aber dit zijn veel dingen wat we zijn. Schwere tijd. Wanneer hast du de dollste Gemeinschaft gehad met die Leiber Herr Jesus? Dat wir da, wo du der rein ganz schwarz, wo du ganz im Engfeil lädst. Warum wirst du nicht im Engfeil? Wenn du wirst nur sein zu Gott, dann lass die mal im Eng bringen. Dass du klar hast, ich sehe ganz im Eng, ich weiß nicht wieder. Und weißt du was, dann wird die noch ein Stückchen lassen, was du wirklich am Brücken warst. Und du hast wieder große Sehnungen kommen. Und das sind alles diese Dinge, was im Hort passiert dann. Diese Gemeinschaft. Ich sage manchmal so, wenn du Trouble hast, und du fragst Gott, warum habe ich so viel Trouble? Dort gleicht mir das all nicht, da habe ich Trouble. Und da ging mir die Transmission quer. Und da ist der Overware quer. Und da ist die Waschmaschine gesungen. Und das geht bloß und ich schaffe und ich rake. Und dann schenkst du mir noch ein Bein gebrochen. Wo soll ich leben? Das wird viele von uns nicht kommen dann. Go mal in den Hoat und haben Gemeinschaft mit Gott. Leben mit ihm. Das kostet Dankschein sein. Du hast mir was gelehrt. Und ich sage manchmal, wir sind natürlich nicht im Einkommen. Das will wie Gott für jeden. Und das sage ich ebenso ist es ein natürliches Ding, ja. Kinder, was du sagst, was mitgeholfen von Tüß, das sind die, was das tollste im Einkommen. Schein dat ze doen. Oh, den jaren zu schleichen, weet niet meer aan. Zijn nog niemals gewaand dat maar wat knap is. Nu maar eenmaal zelf bloos, ganz kapot, wat wordt het worden? Wel, vrouw moet God wordt wat worden. En is tijd. Dat is de antwoord. En dat is wat de kost deze gemeenschap heeft. Wanneer we die gemeenschap hebben, maar eenmaal, weet je wat, wie zijn manchmal mensen die nog grotere troubles als we hebben. Ik denk ook manchmal, so we hebben alle troubles. Und ich da mal einmal mit ihm reden, dort wie frei, also dann sagt mein Schwiegervater für eine Rotfrau. Ich bin ein junger Mann und ich hatte meinen Papa verloren. Und dann sagt meine Mama, am Opa scheint, dass du dich befriest, du wirst mal vorher, du wirst noch mal was lernen, ja. Wenn ich befriest, dann soll ich noch mal lernen, ja. Also ich sage so. So ich nutze das nicht. Hat alle die Troubles und ich würde noch meinen Schwiegervater am frühen Rot. Das und ja, das schafft alle nicht, wo soll ich das tun?
En dan vertelt hij 12 maal zoveel troubles wat hij had als wat ik. En ik word schaafd in huis. Had alle hulp gekregen. Ik dacht zo, man, ik zie gelijk. Dat is een wacht om vrede te krijgen, ja. Ik dacht zo, mijn troubles, dat ze hebben niet. Daar wil ik me goed met weten. En dit zijn plus bijspellen, ja. Hoe is onze gemeenschap? Diepe gemeenschap met God. Nog een beeld wat je wil zijn. We hebben verschillende gebeden. Eerst deed je al van verschillende wegen waar we beden doen. Dood niet vergeten te danken. Dood niet vergeten te prijzen. Dood niet vergeten te vrouwen. Dood niet vergeten te prachen. Dood niet in gemeenschapsgebed verzieken. Dood niet in fasten vergeten. Dat zijn alles dingen wat we in de Bijbel vinden doen. En die hebben alle een weervolle werking. Dat hebben we alle aanwenden, ja. Dood niet hang opleiden en beden proben. Oder nicht bloß proben, doen. Dood de aanzalbung niet uitloten. Al deze dingen, die zijn in de Bijbel geschreven. En die hebben we alle uitnutzen. En velen die zeggen, oh, dat is mij vreemd. Waarom is die dat vreemd? We hebben die dingen uitleven. Leven geven, joh. En veel zijn de versen waar we dat vingen, dat is wat we aangebeden met de gemeenschap kunnen doen. Ja, een vers in Matthäus 4, vers 16, dat zegt, laat je licht dagen. Dit is een gemeenschap met God, dat we dat licht wat hij heeft, dagen laten, omdat die mensen die woordjes zijn, hoe wij dat doen? Graag dat wat die is bijgevallen te doen. Schak mal een mens een message, en schak hem bloos, weet wat, broeder. Ik zie zo dankbaar dat u mijn broeder was, en ik zie een grote goven die van God, en ik zie die met dat. Go en schaf. Wat was u dan, als deze moment zag ik rechts? Wat een vlampje met opbrennen, niet? En dat is wat we doen niet kunnen. Dit is alles in de gemeenschap met God, wat er passeren dat. En al deze dingen, dat we werkelijk dat doen. Ik ga manchmal een stille tijd, dat is nog een ding. Hoe ga je stille tijd? Wel, sommigen gaan irgendwo alleen wonen op een stap en beden door. Fijn. Sommigen doen dat bij een truck voor, sommigen doen dat ergens das wo. Maar ik doe dat manchmal bij ons tussen de sofa. Daar laat ik me door, neem niet mal de Bijbel, maar ik stel me een paar himmlische CD's aan, reiner. En dan maak ik mijn auto, en dan hoor ik naar jeder woord. Weet je wat? Dan ben ik maar vergeet ik van de wereld. Ik zeg maar, dan zie ik hem hemel. En die hemel die zit zo smaak aan mijn hart, niet door 1000 mijl of hier aan mijn hart, dat sogar dat vangt aan bij de uren en eeuwen te schelen. Nou wat staat? Zo treurig zie ik dan bij mijn hartje nou. Dat je het zo diep en dat je veel leven aan wat met God connected hebt, en dan heb ik een diepe gemeenschap. En ik wil je een thema rood geven, vielleicht schaf je ons wat beter. Want mij dat, wanneer ik besonders een zware tijd heb, dan kan ik dat doen. En dat is wat ik ladig word. Nog een ding wil ik je zeggen, en daar wordt je vielleicht sehr dan verkomen. Over game spelen. Dat is een gemeenschap met ons Heer Jezus. Wat kan dat zijn? Weet je waarom mij dat een gemeenschap is? Wenn es al dat zware wat ik tegen dag gehad heb, en ik neem en speel met mijn vrienden game, dat is waar Jezus in mijn hart schaft. Dat is waar ik ferm game speel, veel ik nog man, en ik zou hem zo een huis voor eieren nemen, ja, we zijn einer voor mij nog. Dat is wat me veel te doen. Wanneer ik dan games speel, dan maar eenmaal, ik vraag me te morgen, wem kan ik morgen helpen? Is dat een stem van God? Bij mij, ja. En bij die kan het zelfs wat zijn. Vielleicht gaan we veel bechecken. Vielleicht gaan we vijf bechecken. Wat immer het is. Maar laat God zijn kracht aan die hart reageren. Zijn vrede reageren. Dat je een vrede krijgt. Ik zeg manchmal, wanneer ik niet een vrede heb, wanneer mij een mens vindt en wil met mij spazieren, dan weet ik, dan fehlt mij aan gemeenschap met God. Wenn het zal allemaal een vrede zijn, dan is het allemaal een vrede. Maar het niet is, dan brok ik deze gemeenschap met God. En dan draait het waar. En deze gemeenschap is mij wertvol. Vergeet tot Jesus, tot danken dir Heer, tot es so viel wird, wat hij doet.
het och gebed vårt i sais. Oj, vojt vårt i essen, oj, nämnt vårt i nack. Befried i en vojt vårt i sais. Du dödliken life, du likens lika sorg. Så skojna från hans vårt ger kåt. Där kan se synden köp vid appen mer. En dag kan stene känga råd. Då tanken mig ner dem levande män. Bland vänst i din ova din fred. En Gott sin i känga en glaven känn han. En ak mode himmelske sked. Det rörliken life då likens ikke sorg. Och skojna från hans stort ger kåd. Det där kan se